This is a Cello Beats production. Hallo liebe Zuschauer, mein Name ist Nino, ihr schaut euch gerade Ninos Product Reviews an und heute testen wir zusammen die RGB Backlit mechanische Tastatur von Havit. Die Tastatur mit dem Namen KB3661 ist die neueste mechanische Tastatur, die Havit anbietet. Viele von euch kennen vielleicht diese Firma nicht, sie ist eher bekannter in England, aber die verkaufen auch Produkte in Deutschland, hauptsächlich bei Amazon. Und es handelt sich um eine Magic Eagle Tastatur. Wir haben hier verschiedene Lichteinstellungen, mechanische Knöpfe, eigentlich Schalter. Aber was ich hier ansprechen wollte, ist, man sieht, man kann den Windows-Knopf ausschalten, was sehr gut ist, denn viele von uns haben das schon mal gemacht. Wir spielen ein Spiel, ich drücke einfach auf den Windows-Knopf und jetzt bin ich aus dem Spiel raus. Und wenn es ein Online-Spiel ist, naja, dann endet das selten gut. Auf jeden Fall zurück zu dem Thema, zu den mechanischen Schaltern. Wir kennen ja alle die Cherry mechanischen Schalter. Das ist grundsätzlich eine deutsche Firma und die Schalter sind sehr gut, sind sehr bekannt, aber Cherry ist nicht die einzige Firma, die solche Schalter herstellt. Cherry stellt grundsätzlich mehrere Schalterformen her, aber es gibt wie gesagt andere Firmen, die diese Standardformen und Standardfarben auch kopiert sozusagen. Es ist ein hässliches Wort, aber Cherry hat sozusagen einen Standard an den Markt gebracht und uns somit gezeigt, wie man es macht. Übrigens im Hintergrund seht ihr wahrscheinlich auch nicht, im Hintergrund eigentlich, im Vordergrund seht ihr auch die Anleitung. Diese Tastatur habe ich auch aus England bestellt, deswegen ist alles auf Englisch. Die ist momentan noch nicht in Deutschland verfügbar, aber Havit hat natürlich mir gesagt, dass es möglich sei, dass diese nicht möglich, sondern die werden es zukünftig auch mit einem deutsches Layout anbieten. Ist aber noch nicht der Fall. Momentan hier UK Layout. Aber zurück zu den verschiedenen mechanischen Schaltern. Wir haben hier blaue Schalter von der Firma Gaote. Gaote ist eine chinesische Firma, wie es wahrscheinlich für euch allen klingt. Und die Schalter gehen unter dem Brandnamen Otemo. Und diese Schalter, wenn man sie vergleicht mit einem zum Beispiel MX Cherry Schalter in Blau, sind identisch. Ihr werdet den Unterschied nicht finden können. Sie klicken genauso laut wie die blauen Cherry Schalter und ich zeige euch ja gleich, wie sie auch klingen. Sie aktivieren sich auch genauso wie die blauen Schalter, indem man einen Knopf nur bis zur Mitte durchdrücken muss, nicht komplett. Das hat natürlich diverse Vorteile, man kann dadurch viel schneller schreiben, indem man einfach das Ganze schnell eingibt und nicht komplett durchdrückt. Es fühlt sich auch sehr angenehm an, wir hören dieses Klickgeräusch, was viele mögen, aber dann auch andere nicht. Deswegen ist es immer so eine Frage, wer auf blaue Schalter steht, der mag auch dieses Geräusch. Und ich gehöre auch dazu. Aber wie gesagt, ich habe euch schon vieles darüber erzählt, wie blaue Schalter grundsätzlich laut sind. Und diese Tastatur hat eben blaue Schalter, also möchte ich euch auch zeigen, wie das klingt, wenn wir damit anfangen zu tippen. Denn das Tippen ist und kann sehr laut. Es erinnert mich sehr stark an einer Schreibmaschine. Es ist nicht sehr laut, aber es ist klar hörbar. Also im Vergleich zu anderen Schaltern ist das der lauteste Schalter, den es gibt. Hören wir uns mal an, wie das klingt. So, wie ich vorhin gesagt habe, es ist letztendlich Geschmackssache. Manche mögen es, ich gehöre dazu, aber manchen könnte es stören. Ich finde es nicht zu laut, aber wie gesagt, Geschmackssache. Jetzt fahren wir vor zu den Lichtfunktionen. Ihr seht, wenn ich in den Standardmodus bin und einfach auf den Lichtknopf drücke, dann fangen wir an, so einen beweglichen Regenbogen zu sehen. Und dann kann ich mit links und rechts plus Fn definieren, in welcher Richtung sich dieser Regenbogen bewegt. Wenn ich nochmal Fn und Licht drücke, dann wird auf einmal pulsiert. Und dann kann ich wieder nur mit Fn und nach oben oder nach unten
feststellen oder definieren nochmal, wie schnell das Teil pulsieren muss. Und das gilt auch für alle pulsierenden Modi, die die Tastatur anbietet. Und das sind nicht viele, aber noch ein paar sind da. Also nochmal, wenn ich auf FN und Licht drücke, ändert sich die Farbe. Und dann kann ich nur mit Licht die einzelnen Farben durchgehen. Und wenn ich nochmal FN Licht drücke, dann pulsiert es wieder und dann wieder FN oben, FN unten. Und ich definiere dadurch nochmal, wie gesagt, wie schnell das Ding jetzt pulsieren soll. Was natürlich eine tolle Sache ist, wir haben dadurch viele Möglichkeiten und zwar solche, für die wir auch keine Software benötigen. Ich weiß, viele sind davon genervt, man muss zusätzliche spezielle Treiber einschalten und von da aus was einstellen. Ich finde es auch viel besser, wenn ich Knöpfe habe, die das machen. Ich zeige euch mal, was man darunter auch sehen kann. Also der Körper, der aus Aluminium ist, macht die Tastatur, wie gesagt, recht schwer, aber das fühlt sich hochwertig an. Mir gefällt das sehr gut, die Knöpfe sind sehr gut verarbeitet. Wir haben lasergeschnittene Buchstaben, das heißt anstatt dass es irgendwie da drauf gedruckt worden ist, was sehr schlecht ist, weil mit der Zeit sich dieser Druck auch wegkratzen oder einfach vom Schweiß an der Hand einfach mal beschädigen lässt. So lebt das Ganze viel länger und so kann das Licht auch wirklich klar sichtbar werden sozusagen. Also man sieht auch die Buchstaben in den verschiedenen Leuchtversionen. Bei günstigeren Modellen wird man oft bemerken, dass das nicht der Fall ist. Das Licht kommt zwischen den verschiedenen Knöpfen raus und nicht durch auch, was jetzt hier der Fall ist. Somit muss ich auch langsam aber sicher zum Fazit kommen. Die Tastatur gefällt mir wirklich sehr gut. Also ich finde die Tastatur sehr schön. Das Gewicht gefällt mir. Alles gefällt mir insgesamt, also das Kabel ist schön verarbeitet, goldenen USB-Konnektor, alles ist wirklich super. Ich finde, dass die Tastatur sehr schön verarbeitet ist und zu einem angemessenen Preis angeboten wird. Der Link dafür, wenn man sie jetzt aus England bestellen möchte, die Lieferung ist nicht viel, glaube ich, 7, 8 Euro. Wird darunter sein, wenn ihr sagt, ich will sie jetzt haben. Ansonsten würde ich empfehlen, abwarten. Die wird bald auf Amazon.de auch verfügbar sein mit einem deutschen Layout. Ich möchte mich an dieser Stelle fürs Zuschauen bedanken und wünsche euch einen wunderschönen Tag und bis zum nächsten Mal. Ciao.